Yo soy tu VIP, tu pa' ti, porque tú a mí haces feliz, me queda presumir, ay de ti, qué bonito verte salir. Yo soy tu VIP, papi yo te pa' ti, que tú me haces feliz, me encanta presumirte. Einen wunderschönen guten Tag. Heute ist Samstag und wir haben jetzt 2:30. Wir haben bis 11:30 geschlafen. Ja, nicht lange. Oh Gott, wir waren aber auch lange wach gestern. Haben noch, was haben wir geguckt? Sommerhaus der Stars von letztes Jahr. Gucken wir jetzt gerade noch mal alle Folgen durch. Warum? Wie, warum? Weil ich das nicht kenne. Ach so, ja, weil der Ermin das nicht kennt und wir gucken gerade Kampf der Reality Stars und der Ermin kannte so diese Vorgeschichten nicht und deswegen haben wir dieses mit André Gold, wie heißt der? Mangold. André Mangold kennt sich schon besser aus als ich mittlerweile. Ich glaube, das liegt nicht daran. André Mangold und mit der Eva und so, der kannte diese ganzen Vorgeschichten nicht und deswegen gucken wir uns das jetzt gerade an. Mhm. Ja. Ja, jetzt hat der Ermin uns Energy geholt. Ich habe es hier abgefüllt in meiner ISO-Flasche, schön mit Eis, damit wir wach werden. Wir wollten eigentlich heute zum Brunchen nach Gelsenkirchen. Da gibt es ein türkisches Restaurant, das heißt Borsa. Ich kann mir das nicht merken, ich sage immer Busra. Borsa 1855, das ist da, wo Primark ist, in der Innenstadt. Und da kann man für 8,50 € von 8 Uhr morgens bis 15 Uhr brunchen. Ja. Und das ist wirklich richtig, richtig lecker, da war ich schon mal. Und ja, irgendwie haben wir das nicht hinbekommen. Wir haben jetzt 2:30 um 15 Uhr das Ende mit Brunchen. Auf Krampf hätten wir das hinbekommen, aber das wäre dann so knapp gewesen. Ja. Boah, und ich bin noch nicht In 300 Metern biegen Sie rechts ab. Ich bin noch nicht so richtig wach. Ich habe so voll den Schädel irgendwie. Ja, ich ehrlich gesagt auch. Ein bisschen Kopfschmerzen. Ja, ich auch, so Kopfschmerzen. Vielleicht. So ist das, wenn das Kind nicht da ist. Genau, Alexandro wurde ja gestern abgeholt vom Papa. Der ist jetzt 2 Wochen da. Wird mir fehlen. Aber wir waren jetzt auch 4 Wochen zusammen, ne? Haben jeden Tag zusammen verbracht. Waren jetzt zweimal weg. Von daher tut es auch mal gut, wenn das Kind auch mal ein bisschen weg ist, ne? Oder, Mamis? Sagen viele, was für eine Rabenmutter. Mhm. Also es gibt wirklich Mamis, die sind immer mit den Kindern zusammen. Die geben ihre Kinder auch nicht ab. Also, okay, kann man machen, ne? Aber das weiß ich nicht. Jeder denkt so anders und für mich wird das zu viel. Wenn man Hilfe hat, wenn man Eltern hat, ne, Oma, Opa, was weiß ich, Tante, Onkel, Tagesmutter oder was weiß ich, dann finde ich, kann man es mal machen, um auch selber mal ein bisschen Zeit für sich zu haben. Weil man ist ja nicht nur Mama, man ist ja auch Frau oder man ist ja auch Paar, möchte ein bisschen Zeit auch für sich haben, ne? Naja. Ja, wir wollen ja auch nicht, dass der weg ist, aber man genießt halt auch dann mal die Zeit, die man hat. Ja. Das hat ja nichts mit, ich will mein Kind nicht sehen zu tun, sondern einfach nur, jetzt haben wir ein bisschen Freizeit und das genießt man, dann macht man halt die Erwachsenensachen, ne? Genau. Naja, jedenfalls fahren wir da jetzt hin und laufen erstmal ein bisschen ins Primark. Und danach 16 Uhr fängt da Abendbuffet an im Borsa. Und dann nehmen wir das Abendbuffet mit. Kostet 12,90 €. 190 Metern. Boah, das nervt mich gerade. Warum redest du die ganze Zeit dazwischen? Sag doch mal was. Schrei den doch nicht so an. Was soll das? Unterstütz mich mal. Der macht doch nur seine Arbeit. Unterstütz mich. Die nächste rechts. Man kann es auf stumm stellen, also von daher. Unterstütz mich da. Sag denn, der soll mir nicht dazwischen reden, wenn ich rede. Zum Thermomix sagst du aber, schrei mich nicht so an, ne? Mich unterstützen tut er nicht. Männer. You're my best friend.
didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep in your worn-out sweaters, thinking we'll be young forever, driving in your mom's old hatchback. So, wir sind jetzt gerade im TK Maxx und hier gibt es viel, viel schönere Sachen als bei uns. Ich habe mir hier die Pantoffeln ausgesucht. Der Ermin hat sich auch ein paar Sachen jetzt gerade geholt. Hier gibt es aber viel schönere als in Oberhausen. Und seine Pantoffeln, die sind richtig schön. Der hat von Guess so schöne Sandalen. So, ihr Lieben, wir waren jetzt im TK Maxx im Primark und wir wollten jetzt hier essen im Borsa. Nein. Und eigentlich gibt es hier, ich zeige euch das mal, so ein Abendbuffet für 12,90 € und es gibt noch ein Brunchbuffet. Das Brunchbuffet gibt es noch, aber das Abendbuffet gibt es jetzt gerade nicht. Deswegen müssen wir uns was aus der Karte aussuchen. Und ich bin am Überlegen, ob ich so einen Mixteller mit Tagesgerichten nehme oder das Menü. Schauen wir mal. Ich muss erstmal fragen, was es heute so gibt an Tagesgerichten. Wir lieben unser Essen, da guckt euch das mal an. Oh. Schnell wieder zu decken, damit es dem Baby nicht kalt wird. Die Tauben sind schon am Geiern. Mir ist die Gabel runtergefallen. Und das ist meins. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Was hab ich denn für dich bezahlt? 10 € mal Aktet oder was? Was ist das hier für ein... So, wir sind wieder zu Hause und wir zeigen euch mal, was wir gekauft haben. Moskau, Moskau, wirf die Gläser an die Wand. Einmal hier eine Hose von der Niki. Ja, ich habe so eine leichte, schöne Sommerhose mitgenommen. Es gab noch so längere, aber die waren mir zu lang und die passt perfekt. In 42, ich bin mir jetzt Plus Size. Schön, was du für eine Rolle einnimmst. 10 €. Stolz auf mich. Ja, und hier ist unsere Wäsche übrigens, weil es gestern geregnet hat, haben wir die hier aufgehangen. Ich habe einmal so einen Puls. Chicago Bulls. Was hat das gekostet? 10 €. Echt günstig. 6 €. Oh, ich mag das mit dem Rundschnitt unten. Ich habe mir das ja in Holland in Ach, Lachs stimmt, geholt. genau. Und das saß so gut und die hatten die heute in den beiden Farben. Da dachte ich mir, Ja. sortiere ich ein paar gammelige aus und hab dann dafür die. Ja, echt schön. Wir teilen uns ja immer auf, wenn wir nach Primark gehen. Ermin geht zur Männerabteilung. Das war TK Maxx, ne? Ja, Oh, cool. das ist Dennis Rodman. Der hat bei denen hier gespielt in den 90ern. Wer es nicht weiß. Ich weiß, Woher? weil ich früher Chicago Bulls Fan war. Und Schalke. Nur weil die anderen das waren in der Klasse. Boah, du hast die besten Pantoffeln ever. Schäm dich. Mann. Ich hoffe, ich finde noch geilere in Kroatien und dann kill ich dich damit. Mann, warum gab es die nicht für Frauen? Richtig, richtig cool. Richtig cool, Mann. Aber da, wo dieses Piep-Ding dran war, habe ich hier schon so ein bisschen Ach so, ja. Scheiß drauf. Was haben die gekostet? 20 €. Ja, 20 €. Für Guess ist aber schon sehr günstig.
Ja, und ich habe euch ja abstimmen lassen auf Insta. Nur mal zur Info, die habe ich entdeckt und ich fand die voll schön. Ja, ich auch. Und auf Insta waren die am schlechtesten, ne? Ja, lass mich mal anprobieren ohne Socke. Ich finde die voll chillig. Ja, finde ich voll schön. Passen auch gut. Und sind auch angenehm zu tragen. Und die anderen habe ich mir noch, die haben glaube ich 13 gekostet, ne? Ja. So, und dann habe ich noch die hier geholt. Auch schön. Schatzi hat mir die bezahlt. Mein TK Maxx Einkauf. Nee, du hast alles bezahlt. Oh. Und es wird nicht bei allen Danke gesagt. Das stimmt doch gar nicht. Ja. Wo habe ich nicht Danke gesagt? Die Hose? Entschuldigung. Danke. Ja, und die hier von LS. Fand ich auch richtig schön. Die haben, glaube ich, 15 oder 16 gekostet. Ja, das war unser kleiner Shopping-Tag, unsere Ausbeute. Die Hose zeige ich euch die Tage. Genau, dann waren wir ja essen im Borsa. Leider hatten die kein Abendbuffet. Die fangen im September wieder an mit dem Abendbuffet. Die haben nur Brunchbuffet immer bis 15 Uhr. Aber das Abendbuffet haben die noch nicht gestartet. Inshallah erst ab September. Inshallah haben die gesagt, erst ab 1. September. Ja, und wir haben da auf jeden Fall lecker gegessen. Und ich habe noch ein paar süße Sachen mitgenommen. Zeige ich euch, was ich mitgenommen habe. Auf jeden Fall sind da Kuda Bier drin. Ne? Das hat hier Baklava. Nein, guck rein. Ach, die hat das von allen Seiten hat die das geklebt. Das ist ein Cola-Bier. Ich habe ihn mal anfangs gefragt, ob er Cola Bier kennt. Und er hat verstanden, Cola Bier. Nee, ob du es magst oder ob du es kennst, ne? Mhm. Die sind aber groß und gefüllt. Probier mal, wie schmecken dir die? Dann wird der Mund immer so voll, ne? Weil die so trocken sind. Aber ich mag die voll gerne. Und das hat die mir umsonst zum Probieren mitgegeben. Wieder auch süß. 2 für dich, 2 für mich. Mhm. Nett? Mhm. Und das hier? Kennst du das? Ich glaube schon. Das heißt Revani bei den Türken auch, bei uns auch. Das ist so ein Grießgebäck mit Zuckerguss. Ich glaube. Habt ihr das auch? Balkan Boy. Das ist glaube ich nicht so meins. Das mache ich auch gerne selber immer. Ich habe seit 8 Monaten noch nie gemacht. Ja, habe ich noch nie gemacht. So türkisch habe ich das noch nie gegessen. Ich weiß nicht, wie das schmeckt. Also es schmeckt auf jeden Fall gut. Ist auch nicht zu süß. Ich habe gerade irgendwie Angst gehabt, es ist zu süß. Ja, so kenne ich das vom Geschmack her auch. Es sieht so süß aus, aber... Ich liebe es. Es ist lecker, ne? Das ist echt lecker. Ja. Jetzt chillen wir. Was noch? So, ihr Lieben, Ermin ist jetzt kurz was einkaufen gegangen. Ich mache die Wäsche. Beziehungsweise ich räume die gerade weg. Bei Alexandro habe ich auch alles auf den Kopf gestellt und alles gewaschen. Und jetzt lüfte ich hier Matratzen und alles. Hier seine Bettdecke habe ich auch gewaschen, sein Kissen. Und deswegen liegt das jetzt hier so rum, bis er wiederkommt nach 2 Wochen. Soll einmal schön lüften, durchlüften. Und mit dem Lego spielt er nicht mehr, mit den Autos auch nicht mehr. Die hat er letztens aussortiert. Das Lego, damit spielt er auch nicht. Müssen wir mal gucken. Vielleicht spenden wir das irgendwo. Dann hat er hier auch ein bisschen mehr Platz. Ja. Guten Morgen, ihr Lieben. Heute ist Sonntag und wir sind wieder im Borsa, wo wir gestern waren. Warum hast du deine Maske an? Weil ich die anderen Leute schützen will. Und ja, wir dachten uns, heute frühstücken wir mal hier. Und wir haben meine Schwiegermama auch abgeholt. Guten Morgen. Hallo. Und schmeckt's dir? Lecker. Ja. Hier gibt es das leckere Brunch-Buffet.
Lieben, ich muss euch mal was ganz, ganz Komisches erzählen. Es ist irgendwie total merkwürdig. Jetzt in den letzten Tagen, da sind wir etwas länger auf als normal. Also wir schlafen sonst immer so gegen 23, spätestens 24 Uhr ein. Aber in den letzten Tagen so machen wir es uns gemütlich mit der Shisha, gucken uns ein paar Filme, ein paar Serien, nicht Serien, so ein paar Trash-TV-Sendungen. Und dann bleiben wir immer ein bisschen länger auf. Und in der letzten Zeit hören wir so komische Geräusche immer nachts, wie so ein Klopfen. Und wir haben uns erstmal so überhaupt keine Gedanken gemacht, was es ist. Und jetzt hören wir das irgendwie schon seit 3, 4 Nächte. Und wir kommen einfach nicht drauf, woher das kommt. Also das hört sich so an, als wäre es hier in den Wänden, als würde es hier aus den Wänden irgendwie oder aus dem Dach irgendwie wird so ein Klopfen kommen. Und es macht einen so voll ängstlich. Total komisch ist das. Schatz? Komm mal eben. Gesegnet, seit die Stunde. Sind wieder alle gesegnet. Ich habe gerade erzählt, dass wir nachts so ein Klopfen immer hören. Du hast es ja auch gehört. Ja, irgendwie so ein... Komm mal runter. Ich möchte nicht drauf. Könnte irgendwie so ein Kriechen oder sowas sein. So ein Tippeln. Ich würde eher sagen Klopfen. Kriechen? Ja, so keine Ahnung. So ein kratziges Klopfen auf dem Dach irgendwie oder so. Also Ja. keine Ahnung, es kommt auf jeden Fall von oben gefühlt. Also keine Ahnung, ob wir da Ratten haben oder was das ist. Das hört sich auf jeden Fall total komisch an. Und ja, auf jeden Fall habe ich das nicht alleine gehört, sondern Ermin hat es auch gehört. Ja. Und es ist jetzt schon so seit 3, 4 Nächte, ne, ungefähr. Ja, ist noch nicht lange. Und wir wissen nicht, woher das kommt. Wir gehen dem aber auf den Grund. Auf jeden Fall. Einen wunderschönen guten Morgen. Heute ist Montag. Ja, ich habe gestern nicht mehr gefilmt. Wir waren in Gelsenkirchen. Wir haben da lecker gefrühstückt. Und danach bin ich nach Essen gefahren zu der Wimpernstylistin, die mir die Wimpern macht. Und ich habe jetzt wieder Wimpern drauf. Ich habe diesmal mal wieder mega, mega Volumen gemacht. Habe so einen richtigen Teppich drauf, wie ihr seht. Ja, manchmal mag ich das. Ah ja, und die Haarverlängerung wollte ich ja auch diese Woche machen. Aber jetzt haben wir gesagt, wir machen das nach dem Urlaub. Dann verfilzen die, was heißt verfilzen? Also eigentlich verfilzen die russischen Echthaare nicht. Aber dann habe ich jetzt im Urlaub noch ein bisschen so den Kopf freier. Wisst ihr, was ich meine? Weil man geht hier dann auch ins Meer und mit den Extensions ist es dann nicht so dolle. Deswegen habe ich einen Termin nach dem Urlaub gemacht. Ja, zum Fußnägel machen wollte ich jetzt auch noch mal hin morgen, weil wir fahren ja morgen Abend schon los. Ich freue mich so. Fußnägel muss ich noch, Nägel habe ich ja schon und dann bin ich ready für den Urlaub. Oh, ich freue mich so. Ich bin auch heute so müde. Wir schlafen in letzter Zeit immer so spät ein mit Ermin. Und dann ist noch dieses ständige komische Klopfen. Ich weiß nicht. Ey, wir haben irgendwie das Gefühl, das kommt vom Dachboden. Das macht uns schon richtig Angst. Wir gucken uns an und dann denken wir uns so, nee, das kann nicht sein. Und dann lachen wir so über uns, ne? Aber so insgeheim hat man schon ein bisschen Schiss. Was das ist die ganze Zeit, so ein ganz, ganz komisches Klopfen. Naja, befassen wir uns mal damit, wenn wir wieder da sind. Jetzt sind wir jetzt erstmal weg. Ja, ich bin echt müde heute. Echt müde. Ich habe jetzt noch einen Vlog bearbeitet, muss gleich ein bisschen arbeiten noch. Dann muss ich noch 2 Pakete wegschicken. Müssen noch einkaufen, Ermin und ich. Meine Mama muss ich heute Abend vom Flughafen abholen. Die kommt um 10:30 in Düsseldorf an. Da muss ich sie noch abholen. Dann muss ich noch so ein Online-Formular für Deutschland ausfüllen, damit sie einreisen kann. Ja, was noch? Gestern Abend haben wir ganz, ganz lecker bestellt. Ich hatte so richtig Lust auf einen leckeren Salat und Potsalat liefert nicht bis zu mir nach Hause, sondern nur bis zu meiner Mama, bis zur Stadtmitte. Da hatten wir jetzt keine Lust, da hinzufahren und es abzuholen, weil das ist ja in Essen. Und dann haben wir bei Sushi Palace, glaube ich heißen die, Sushi Palace bestellt.
Oha, ich glaube, das ist eine Kette, die sind so lecker. Wir haben da so eine Bowle bestellt. Ich zeige euch das gleich mal, weil die haben auch Flyer hier gelassen. Wir haben zwar 1,5 Stunden auf unser Essen gewartet. Also wir haben um 9 Uhr bestellt und es war erst um 10:30 da. Wir hatten schon Angst, dass die nicht mehr kommen, weil da stand 22 Uhr schließen die. Aber dafür war das Essen so lecker und das hat dann die lange Wartezeit wieder gut gemacht. Ja, zeige ich euch gleich mal, wirklich sehr, sehr lecker. Sehr, sehr lecker. So ein chinesischer Salat irgendwie. So eine Bowle halt, wie man die kennt, ne? Von den Asiaten. Ja, ansonsten habe ich keine Neuigkeiten mehr. Alles soweit gut. Einige haben gesagt, im letzten Video sollte der Ton nicht so gut gewesen sein. Also ist der Ton schlecht, weil die Kamera ist ja ziemlich... Also die Kamera soll ja besser sein als die andere, die ich hatte. Das Einzige, was mich halt bei dieser Kamera stört, ist, dass ich hier nach rechts auf dem Bildschirm gucken muss, um mich zu sehen. Natürlich kann ich auch in die Linse gucken, aber man ist es halt gewöhnt, sich selber zu sehen. Und bei der anderen hatte ich ja diesen Klappbildschirm nach oben. Aber ansonsten, sagt mal, ist irgendwas mit meinem Ton? Also ich kriege das bei der Bearbeitung irgendwie nicht mit. Oh, ich könnte jetzt schlafen, ne? Ich bin so müde. Ermin ist jetzt gerade Geld abheben gegangen und holt die Koffer hoch. Hier liegen schon Sachen rum, die ich mitnehmen möchte. Gestern habe ich schon angefangen, ein paar Küchensachen zu packen, die wir mitnehmen. Bisschen was zum Saubermachen. Hier Öl, Spüli, Taschentücher, Nudeln, Soße. Ja, Sachen, die man zum Grillen braucht. Zwiebeln. Heute gehen wir noch einkaufen. Ein paar Sachen müssen wir noch holen. Pfand zurückbringen. Pfand ist bestimmt auch 10 Euro. Im Auto sind auch noch Pfandflaschen. Die Shisha nehmen wir auch mit. Die müssen wir einmal sauber machen. Gestern haben wir auch noch mal geraucht. Die machen wir sauber, die nehmen wir auch mit. Den Grill nehmen wir mit. Ich habe sogar noch ein bisschen Rest von gestern. Das sieht zwar jetzt nicht mehr appetitlich aus, aber das werde ich jetzt frühstücken. Und das ist hier, wo wir bestellt haben. Sushi Palace. Das sind diese Bohlen. Richtig, richtig lecker. Die haben auch ganz viel Sushi zur Auswahl und der Salat, also diese Bowle da hat man gemerkt, die ist richtig frisch zubereitet worden. Ich hatte hier Thunfisch Tartar, Avocado, rote Zwiebeln, Frühlings-Röstzwiebeln, Sesamflavor, Usain Bowl, 13 Euro. Und der Ermin hatte Wakanda Bowl. Also ich muss sagen, Ermins hat mir mehr geschmeckt, aber weil er diese Wakanda-Soße dazu hatte. Das nächste Mal bestelle ich mir was anderes mit dieser Wakanda-Soße. Sesam war auch lecker, aber diese Wakanda war so ein bisschen scharf, hat richtig gut geschmeckt. Tofu haben die auch. Guck mal, das sieht so lecker aus. Oh, ich mag ja diese, wo sind die denn? Sind das die? Die frittierten. Ich liebe dieses frittierte Sushi. Was mögt ihr am liebsten oder esst ihr überhaupt Sushi? Und diese Mayo von denen mag ich gerne. Die japanische scharfe Mayo. Und Mochis haben die auch. Guck mal hier. Mango Cheesecake Mochi. Mango Maracuja Mochi. Strawberry Cheesecake Mochi. Kokosnussbällchen. Oh mein Gott. Also da werden wir auf jeden Fall öfter bestellen. Let the old be dead, let the shadows leave my head. When the world is on your shoulders and you feel like falling over, just come